Morse, es ist mein Job rauszufinden, wie er gestorben ist. Verleugnung. Zwei Ertrunkene an einem Tag. Ich habe sie erwartet. Das ist seine Regel, das ist sein Spiel. Hören Sie einfach auf, sich irgendetwas zurechtzulegen. Aber so arbeiten wir doch. Sie arbeiten so. Ross, das ist Ihr Name, nicht wahr? Sergeant! Polizei, was wollen Sie hier? Wir üben Gerechtigkeit Auge um Auge. Er erwirkt einen Sterbenden. Wonach suchen Sie denn hier? Meine Neugier. Die Frau ist ein Monster! Was glauben Sie war los? Schauen Sie ab! Ich werde nicht schlauer sehen. Ich bin nur ein Polizist. Hass gibt's seit Urzeiten. Schon seit keinen Abend. Sie gehen auf eine Reise. Der Tod wartet am Ende. Wenn Sie nach Oxford kommen, sterben Sie.